Ah. Knot, Ja. Du hast es geschafft. Was hast du jetzt? Was ist das Geheimnis gewesen? Zweimal X drücken und dann auf X drauf bleiben. Ah, das ist billig. Ja, im Moment geht es nicht anders. Kannst du mal von oben schauen, Ja, was ist eh smoother. So. Oben am Liftli. Nächstes Türli. Ah, das ist offen. Könnt ihr reinkommen. Komm mal zurück. Danke. Achtung, Zurück. Explodiert. Kommen wir zurück. Können wir nicht kommen. Ah. Gar nicht. Sind wir gefangen, also komm zu. Ah, das war ein Scherz gewesen. Oh, da können wir mal nicht drüber. Das ist easy, du musst einfach da drücken. Da geht das Zeug runter. Was ist da raus? Oh, ein Pfeil, also ein Bogen, den ich nicht nehmen kann. Ich habe schon einen Bogen. Ich nehme ihn für dich. Da haben wir da. Oh. Da ist nichts. Oh, hast du gehört? Also Nein, das erste- also gehört schon, aber was ist passiert? Also schau mal da innen. Du schaust in die falsche Richtung. Ah, Schalterli gehen da rein. Siehst du? Musst mal schauen, wenn ich da drücke, kommt oben spickt etwas raus. Ah, ein Herdöpfel. Ja, geht unten auf den Faden, den du schon kennst. Ja. Und da hinten tönt auch etwas, musst du mal schauen. Auf die andere Seite. 180 Grad. Jetzt, wenn ich da drücke. Oh, Ah, ja. Ich aber sehe viel es, zu schnell, hä? Das ist ein bisschen scheisse. Ja, das schaffen wir nicht. Warum bleibt es nicht auf dem Faden liegen? Ja, es geht doch runter, weil es ein Herdöpfel ist. Ja, und unten dran hat so einen Trichter. Ein viereckig runde. Das Loch einfach, hä? Genau. Genau. Ja. Und eine Lampe, die nicht leuchtet. Ja. Genau. Das Problem ist, wenn die Lampe nicht leuchtet, ist der Trichter nicht blockiert und dann geht das Ding, das oben rausgespuckt wird, runter und bleibt nicht auf Das der macht Schnur. natürlich Sinn, ja, ist klar. So ist es halt. Jetzt müssen wir schauen, dass wir die Lampe können irgendwie aktivieren Ich hätte eine Idee. können. Oh, ich habe Dann kein schiess Pfeil. mal los. Was ist mit dem anderen Knopf gewesen? Der andere Knopf. Ah, da könnte etwas aus der Wand raus, schau. Ja, Pfeil. Jetzt habe ich einen Pfeil. Nochmal einen Pfeilbogen. Das würde ich alles aufsammeln, wenn ich das noch nicht hätte. Die Lampe brennt nicht mit dem. Hä? Ich habe das Gefühl, dort vorne ist der Lichtschalter. Wo? Dort an der Decke oben. An der Wand oben. Aha. Dann probieren schiessen. Aha. Bist du bereit? Ich ziele auf der rechten. Ah, du auch. Oh. Hey, schau. Die Lampe ist an. Du weißt, der Schalter ist so lang gedrückt, wie der Pfeil dran ist. Das müssen wir uns pressieren. Das heisst, jetzt kannst du den Schalter drücken. Oh, Ja, schau, jetzt, jetzt ist es bleibt's drauf liegen. und Da jetzt bleibt es haben wir offen. Nicht. Nicht drauf sitzen, sonst stirbst du. Das weißt du, weil es nur zwei hoch ist. Aber scheuch es ein bisschen raus. Oh, nicht schlecht. Nicht hauen. Wie geht denn Scheuch? Ja, schau, ich habe einen Leine da. Mit dem hättest du es rausziehen. Lionel! Der Lionel. Lionel. Lionel Little. Lionel. Jetzt musst du irgendwie können auf dem reiten, oder? Oh. Wieso, Oh. wie geht denn das? L2. Lite. Litten. Aber zum können litten brauchst du einen Sattel. Oh, die sind schwer zum Finden. Aber schau, da hat eine Kiste da unten. Oh, jetzt ist sie zu. Aber ich habe einen für dich rausgenommen. Komm schnell, scheiss raus wieder ab. R3. Schau, da ist ein Sattel. Du bist voll. Ja, Voll. Rühre mal ein paar Items am Boden. Ja, so einzelne Werkzeuge oder so. Das langt schon. Was mich ein bisschen stutzig macht, wo hast du die Kiste gesehen? Ja, jetzt ist das Tor Ja, die wieder ist auch zu. da aus der Wand rausgekommen. Ah, da innen war die Kiste gewesen. Okay. Musst mal schauen, ich mache es jetzt nochmal schnell auf, weil jetzt ist sie nicht mehr aktiviert. Siehst du die Kiste? Mach nochmal. Andere Seite, ein bisschen rechts, von draussen. Ah, ja. Ja. Jetzt habe ich sie gesehen. Sehen wir, wie das Pferd fetter wird. Ah ja. Was soll denn Jetzt haben wir noch ein passieren? kleines. Ist schon gewachsen. Hui, das hat hure viel Sterne, hure viel Hungerdinger. Ah, Gott, Vertelli. Wie tue ich das besatteln? Dreieck drücken, wenn du drauf sitzt. Aha, wenn ich drauf sitze. Ja. Gott, Vertelli. Mit Bin L2 ich drauf? draufsteigen. Sonst kannst du auch den Sattel in die Hand nehmen und aufs Pferd klicken. Mit links. Yeah, ich habe es geschafft. Hat das Pferd ein Inventar? Ah, Jupp. jetzt. Jupp, Rüstung. Wenn du auf Dreieck drückst, siehst du das Inventar. Aha. Also Jacko, Okay. weißt du noch, wie springen geht? Ich Aber muss es die noch nicht Pferde satteln sind nicht so zuerst. deine Freunde. Welchen Knopf besatteln? Du musst den Zuerst drei, Sattel in richtiges Lot tun. auch mit Dreieck kannst du ihn direkt aufladen. Aha, ah, das ist wie eine Rüstung anlegen. Ja, Jetzt ist genau. klar. Ja, jetzt hast du es gesattelt. Aha, so, das Pferd hat das Inventar. Springen, ja. Das ist klar. Ja. Oder das. Oh, Ja, Achtung. nicht. Oh. Dick. Fast. Theoretisch kannst du auch voran am Zaun anstehen und wenn du voll gumpst, kommst du schon drüber. Ja, lange. Ist einfach schön Brauchst keinen Anlauf. Power verwischen. Aha, da wenn es ganz oben ist. Yeah! Yeah. Aha, da, so wäre es gewesen. Hätte man Ja. einfach können sagen vor dem Lavaloch. Ja, haben wir probiert. Ach Also so, mit R3 kannst du absteigen. Ich glaube, Pferdli brauchen wir nicht mehr. Bastardo. Das arme Pferd. Sollen wir noch ein bisschen streicheln? Nicht. Hey, Jacko, souverän bis jetzt, ne? Ja, es funktioniert alles. Hä? Nur beim Lift haben wir müssen passen, aber sonst ist alles einwandfrei. So, ich setze mal einen Hebel in Bewegung. Oh, ja. Mhm. Stängeli, komm. Hey, jo. Jawohl. Oh, ein Ja, komm noch mal runter, Jacko. Aha. Ja, aber es, bei vielen ist einfach ein geiles Zugehen. Musst mal schauen. Bei der Stegenfuhr. Oh, geil, ne? Und jetzt, wie es zugeht. Oh, Ja. ja, das sieht cool aus. Setz Voll Redstone. geil. Ja, viele Schon Türen sind fast unglaublich. geiler beim Zugehen. Es gibt ein paar wenige, die besser sind beim Aufgehen. Von der Optik einfach. Ja, so vom Timing und so. Was haben wir denn da? So halb durchsichtiges Zeug? Eis, Eis, Baby. Dun, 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 dun. Alright, stop. Collaborate and listen. Ja. Sollen wir Fackel platzieren? Genau. Ah, gar nicht. Ja, kannst halt nie lesen. Oh, Wo Schnee jetzt. kannst. Oder kannst du ein bisschen fest dran reiben. Oh, Ja, jetzt und, geht's los. Wir müssen den Raum verlassen, da ist offen. Wir haben Wo Glück. kommt das Wasser eigentlich? Oh, Schau, wenn du fest dran reibst, dann gibt es Wasser draus. auch. Ja. Oder wenn eine Fackel Aus nebenan. Eis wird Wasser. Aha, ja, logisch. Die Gletscher So. schmelzen dahin. Jacko, Jetzt eine von meinen bist du wieder Lieblingstüren. gefragt. Mhm. Ist das? Ja. Da oben ist irgendetwas, aber keine Ahnung. Ja? Da können wir gerade nicht weiter. Aber irgendwie im Augenwinkel beim Reinlaufen habe ich da so Leitern gesehen auf der Seite. Aha. Ich nicht. Gang mal rauf. Ganz? Ja. Vielleicht sehen wir dort mehr. Aha. Hola. Oh. Aha. Oh, da drücken wir aber. Ja, da haben wir noch Schalter. He? Ja, genau. Sollen wir die betätigen? Ja, tu mal eine drücken. Ja, kannst du mal, ja. Oh, siehst du, was runtergeht auf der Seite? Nein, ja. Oh, ah, Dynamit. Doch. Oh. Ein Loch. Oh. Ach du Scheiße. Jetzt geht's wieder zu, hä? Ja. Okay. Hast du gesehen? Meinst du, lange das zum Runtergehen? Das kannst du nochmal drücken, mal runterschauen, dann siehst du das Ganze. Du kannst nicht runtergehen Ah, Dynamit. Da, gell? Yep. Ah, jetzt verstehe Du kannst ich. ganz den Rand rausstehen, kannst nicht runtergehen, oder? Was, kannst du nicht runtergehen? Ja. Ah, ja, ist das Gitter, hä? Darf ich nochmal? Ja, ich kann auch mal für dich drücken. Wow. Ja, aber lange das zum Runtergehen, da die Leiter? Ich glaube nicht. He? Nein, es ist Ja, ich zeitlich glaube auch nicht. knapp. Was ich jetzt da will vorschlagen, ist ein Pfeil reinschiessen. Wo? In den Schalter. Ah, da hat es Schalter vor, ja. Dann hebt er ein Zeitchen. Okay. Nein, das nützt ja nichts. Das nützt Das ja nichts. nützt nicht viel, nein. Nein, Es geht ja gerade wieder zu. Ja. Überlegen. Vielleicht können wir von da können wir reinschiessen, aber probieren wir von unten schiessen. Meinst du, kommen wir da an? So ein Mario Basler Bogenschuss. Ja, schau. Aha. Ja, gut. Bogenschuss, ja genau. Au! Ist das da ein Bogenschuss? Wo ist denn das Zeug? Ah, das ist hinten, hä? Hinten dran. Ah, da hat Wohin? sogar noch Pfeilbögen. Aha, ja. Hä, wo ist es? Was suchst du genau? Da rein. Die Da oben. Dort oben sind wir gewesen. Oh, aber sie sind nur weit weg. Oh. Und vor allem die Ah, die Schalter sind Knöpfe. ja oben gewesen, oder? Aha. Ah, Oh! ist gegangen. Ah, Achtung, ist weg, getroffen. weg, weg, weg! Gut. Aha, du. Schön, Ah, check eine Stunde. Nein, wir haben es Hey. nicht geschafft. Oh. Oh, da müsst ihr schauen, da ist ganz verreckt. Warte unten auf uns, hä? Da werden ihr staunen, du. Schon. Ich bin ganz gespannt. Du, ich habe irgendwie das Gefühl, ich habe schon lange getroffen. Jetzt. Ja, Schiss. Hast du überhaupt gecheckt, dass wir oben auf die Druckplatte geschossen haben? Hast du Oder eigentlich gecheckt, dass ich der Einzige bin, der getroffen hat? Auf die Druckplatte? Ja. Ja? Nein. Also was für Druckplatte? Ja, eben. Hast du auf Ah, die nicht auf die Knöpfe geschossen? Ja, natürlich. Aber ich habe schön getroffen. Ja? Du müsstest ja... Aha, dann ist jetzt immer noch ausgelöst in dem Fall. Aha. Hm. Wieso, was Kann für noch Druckplatte haben die geschossen? Ja, weißt du, in der Mitte hat es noch Druckplatte, wo man drauf schiessen 4 Stück. kann. Aber da ist gar kein Pfeil drin. Ja, komm runter! Ja, 4 Stück. Hey! Ah, du bist... Aha. Ich kann mich Das müssen kann ich runterschlagen. Es hat vielleicht kein TNT mehr da. Mensch. Ja, nein, jetzt muss ich mich auch noch abschlagen. Hey. Hey. Was ist denn da los? Machen wir das Duell. Aha, sorry. Sorry. So. Er hat eben angelegt. Jo! Nicht übermütig werden. Oh. No! Was ist Nicht schauen. Nicht. Was? Das existiert nicht. Au. Das ist eine Illusion. Ja, Jack, ist ein bisschen So. eng da, hä? Aber das sieht nach einem Weg aus. Und da durchkriechen. Ja. Kannst du liegen? Nein. Nicht so. Ja, da Ah, hinten hat hat's sie so. ein Knöpfchen. Ja, das habe ich schon von Anfang an gesehen. Hast du das schon gedruckt? Ja, das musst du nicht beobachten. Da. Was? Ja, das sollte auch so ein Pinocchio sein wie auf dieser Seite. Nein. Aha. Hat dann den Pinocchio kaputt gemacht. Ja, da musst Ich du. drücke mal da. Ja. Oh. Drück nochmal. Ist etwas rausgekommen? Nein, überhaupt nicht. Mal. Nochmal. Du hast es einfach im Dreieck-Inventar rein. Musst mal Dreieck drücken. Ein Diamantenpfeilbogen. Also ein Minenwägeli. Was? Es? Entschuldigung? Ein Minenwagen. Ein Minenwagen. So Ah, ein ja. Viereck. Minenwagen. Das ist jetzt Minenwagen. Schau, Knut, ich habe dir einen. da. Nein, ich habe Okay. einen geklaut. Tun mal da zuhinterst auf die Schiene. Ich tue dir einen drauf. Jetzt mit L2 einsteigen. Nein. Oh, weg ist er. Nein, jetzt geht's nicht mehr. Oh nein. Knutsch hat immer einen Weg, ich sehe gar nie etwas. Ja. Dabei wäre der schön. Der hat es dort auch nicht durch. dürfen sehen. Der hat es nicht dürfen sehen, weißt Ja, dann macht doch dunkel drin, wenn ich nicht darf sehen. Bin ich jetzt drauf? du. Was passiert da nicht? Du Chris, was machst du dort? Musst nicht fliegen. So. Also, jetzt rein. Nein. Was drin? Aha. Ah, Nein, Moment. Und jetzt auch den Knopf drücken und nicht in der Richtung oder so. Einfach mit dem Aha, linken okay. Analog. Ah, ich muss. Oh. Ah. Oh. Ah, hast du gesehen, wie das Ja. funktioniert? Ja. Geil. Wieso gehen die Dinger auf die Seite? Ist das per Druckpunkt oder Das ist gerade das Forschen? ja, so das Timing, das ich gemacht habe. Und was auch noch speziell ist, im Minecart kommst du durch einen hohe Blöcke durch, die aus Glas sind. Oben dran würdest du sonst den Kopf einklemmen, wenn ich so durchkomme. Ja. Aber bei Glas geht das irgendwie. Ja, zwei Schaltungen in einem. Cool. Da der Kaktus, der Jawohl. gerade noch den Minecart kaputt macht, dann stehst du gerade. Ja, Wasserskulpturen für dich auf der Seite. Third Person View. Okay.